so. Ja, die grauen Affen sind heute am Morgen an meinem Lager vorbeigerannt und haben mich ausgelacht. Beiloser Regenwurm, haben sie mir gesagt. Ich habe grosse Lust, sie für das zu strafen. Affenfleisch. Wo sind's? Wo sind's? Schaut, dort kommt der Jill wieder zu fliegen. Ich habe Neuigkeiten. Der kleine Frosch lebt noch. Ich habe ihn selber gesehen. Die Affen haben ihn in die verlassene Stadt in der Dschungelmitte gebracht. Sehr gut. Vielen Dank, Jill. Jetzt müssen wir aber pressieren. Bis zu der verlassenen Stadt ist es noch ziemlich weit. Und so sind die drei aufgebrochen, um den Mogli zurückzuholen. Die K hat sich mit schnellen Windungen über Äste und Schlingpflanzen geschlängelt. Der Bagheera ist mit geschmeidigen Sätzen durchs Unterholz gesprungen. Und der Baloo hat mit seinen starken Tatzen abgebrochene Äste aus dem Weg geräumt. Sie sind stundenlang durch den Dschungel gelaufen und sie haben sich keine Pause gegönnt. Es war dann auch schon dunkel, wo vor ihnen dann endlich die Ruinen der verlassenen Stadt aus den Büschen auftaucht sind. Die Affen haben den Mogli ziemlich unsanft losgelassen und er ist auf den Steinboden plumpset. Der Mogli war froh, dass er endlich wieder festen Boden unter den Füßen hatte. Hey, ihr Affen! Wo habt ihr mich hergebracht? Was ist das für ein komischer Ort? Die Affen haben den Mogli gar nicht beachtet und er hat auf seine Frage keine Antwort bekommen. Der Boden unter am Mogli seinen Füßen ist mit farbigen Steinen ausgelegt. Überall zwischen den Bäumen sind Häuser mit eingestürzten Dächern und dunklen Fensterhöhlen. Die Ruinen sind viel grösser als Menschenhütten. Der Mogli hat langsam Hunger bekommen und er hat die Affen gebeten, dass sie ihn in ihrem Gebiet jagen lassen. Da haben die Affen angefangen zu kreischen. Sie haben die Früchte von den Bäumen gerissen und sie in die Richtung vom Mogli gerührt. Die Früchte sind auf den Stein verplatzt, sodass der Mogli sie nicht mehr essen konnte. Hey! Ich soll doch euch ein neuer König werden. Behandelt man so einen König? Auf das aber haben die Affen noch lauter angefangen zu kreischen und zwei grosse, starke Affen sind zu ihm angekommen. Was wollt ihr zwei von mir? Und noch bevor der Mogli sich wehren konnte, haben sie ihn gepackt, ihn auf den Turm hochgeschleppt und ihn durchs kaputte Dach hineingerührt.